Servus zu sein! Heute habe ich für euch mal wieder eine schöne Tanz rausgesucht. Der Tanz heißt You Belong With Me. Die Chollegraphie stammt von Michael Ladner. Der Tanz hat 48 Couts. 4 Windy. Einen Restart. Die Musik dazu ist von Taylor Swift. Heißt genauso wie der Tanz. You Belong With Me. Und den sagen wir jetzt mal. Geh an mit dem rechten Fuß. Heel, Heel, Coaster Step. Linken Fuß. Heel, Heel, Coaster Step. 7, 8, Heel, Heel, Coaster Step. Heel, Heel, Coaster Step. Und nochmal mit dem rechten Fuß angefangen. Heel, Heel. 7, 8, Heel, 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 Coaster Step. Heel, Heel, Coaster Step. Einmal mit dem. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Die nächsten Achtung sind auch Brüder hier. Sie sind Jessy. Heel und Heel und Side Rock. Behind Side Cross. Side Rock. Zeige ich euch mal. Geh an das Zuschauen wieder. Heel und Heel und Side Rock. Behind Side Cross. Side Rock. Heel und Heel und Side Cross. Side Rock. Side Rock. Die wieder rechts. Wir zählen. Sieben, acht, eins und zwei und drei, vier, fünf und sechs, sieben, acht. Okay, dann von ganz vorne. Heel, heel, cross the step, mündere mich. Sieben, acht, heel, heel, cross the step, heel, heel, cross the step, heel und heel und side, rock, die Heidshand cross. Side, rock. Okay, he still acht, linken Fuß in der richten, behind the side, cross, rock step, die Heidshand 보�en, shuffle, halbe Drehung, rechts herun. Dann halt die Sektur so rein und dann noch mal zwei, drei Drehungen links, rechts auf zwei kaurs. Dann schaut aber wieder in die Sektur. Okay, Pensions-Kleihens Similarly. 2, 7, 8, behind the side cross, rock, step, shuffle, halt, rechte Fuß ist vorne, halbe Drehung, halbe Drehung. Okay? Dann sind wir wieder auf den rechten Sponny. Seid rock, kommen wir hier, das wird nicht belastet, behind the side cross, rock, step, die Schnappel der rechten Halbe Drehung, dann eine volle Drehung auf zwei Karten. Also praktisch zwei Halbe Drehungen, keine überlegt, sondern halb, halb, auf zwei Städte. Sieben, acht, behind the side cross, rock, step, shuffle, halb, halb, halb. Könnt ihr mit der Sprungfall der Katzen? Dann machen wir mal wieder. Okay, sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, fünf, sechs, sieben, acht. Mal wieder. Mal wieder. Mal wieder. Seben, sieben, halb. Rechte Fuß belastet. Okay? Behind the side cross, rock, step, shuffle, halb. Halb, halb. Sieben, acht. Eins, fünf, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Okay, von ganz von hinten. Mit Heel, Heel, Coaster Step. Sieben, acht. Heel, Heel, Coaster Step. Heel, Heel, Coaster Step. Heel, Heel, Coaster Step. Heel und Heel und Side, rock, Gleichzeit Cross. Side, rock, Gleichzeit Cross. Rock, Step, shuffle, halb, halb, halb. Okay, rechten Fuß haben wir jetzt vorne. Halb, halb, rechte Fuß vorne. Jetzt müssen wir nochmals von der Drehung. Step, shuffle, cross und cross. So, mit dem rechten Fuß nochmal ein Side, rock, nochmal ein Cross und Cross. Will ihr erst einmal zuschauen? Step, shuffle, cross und cross. Side, rock, cross und cross. Okay, zusammen. Step, viertel, cross, shuffle, Side, rock, cross, shuffle. Sieben, acht. Step, viertel, cross, shuffle, side, rock, cross, shuffle. Und 10. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Jetzt haben wir rechts überlegt. Okay, dann kommt ganz vorne in dieser Reihe. Heel, heel, toaster, step. Wir berechnen uns. Sieben, acht. Heel, heel, toaster, step. Heel, heel, toaster, step. Heel, heel, toaster, step. Heel, heel, side, rock, behind side, cross. Side, rock, behind side, cross. Rock, step, shuffle, halb, step, viertel, cross und cross. Okay, nächste Achtung. Touch on the vine. Also wenn du Bittbußen, touch, halb in Drehung. Schauen wir euch mal drei Uhr. Dann machen wir einen scharfen nach vorne rechts. Und einen Rock, step, cross, step. Und dann machen wir einen Schraff, nach vorne rechts. Okay. Side-Rock, Cross and Cross. Rechte Fuß ist jetzt belastet von einem. Mit Lippen-Funst-Touch am Y. Also Touch Halbdrehung, Scharfe mit rechts, Rock-Step, Kloster-Step mit links. 7, 8, Touch am Y, Scharfe vor, Rock-Step, Kloster-Step. Okay. Noch mal ein bisschen zählen. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und von ganz vorne bis dahin. Mit dem Heel-Heel bekommst du das Step. 7, 8, Heel-Heel, Kloster-Step. Heel-Heel, Kloster-Step. Heel-Heel und Heel. Und Side-Rock, Gleichzeit-Cross. Side-Rock, Gleichzeit-Cross. Rock-Step, Scharfe, Halb, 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 Step, Viertel, Cross-Shuffle, Side-Rock, Cross-Shuffle, Touch-Up-Line, Scharfe vor, Rock-Step, Kloster-Step. Okay. Hoffentlich sind bis dahin alle mitgekommen. Dann machen wir die letzten acht noch. Dann haben wir ja schon den Tanz drauf. Nach dem Koster-Step, linke Fuß ist vorne. Jetzt geht's dann mit dem rechten Fuß weiter. Touch und Touch und Touch. Klap, Klap. Und dann das selbe nochmal. Touch und Touch. Und Touch, Klap, Klap. Also mit dem Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel-Heel. Touch und Touch, Klap, Klap. Touch und Touch und Touch, Klap, Klap. Sieben, acht. Touch und Touch und Touch, Klap. Touch und Touch und Touch, Klap. Okay, das warst du schon mit dem Tanz. Dann geht's wieder weiter mit dem ersten acht Kauzen. Okay, dann machen wir heute das Raum mit dem. Mach den Rock-Step, Koster-Step. Linker Fuß ist vorne. Sieben, acht. Eins und zwei und drei und vier. Fünf und sechs und sieben und acht. Dann nochmal mit dem. Das bleibt für manche einfacher. Sieben, acht. Eins und zwei und drei und vier. Fünf und sechs und sieben und acht. Fünf und drei und vier. Dann. Fünf und drei und vier. Angefangen mit Heel-Heel-Heel-Koster-Step. Sieben, acht. Heel-Heel-Heel-Koster-Step. Heel-Heel-Heel-Koster-Step. Heel-Heel-Koster-Step. Heel-Heel-Koster-Step. Ziehen. noruhs-Step. Ja, dran. Angefangen. Okay, das war noch den Platz. Jetzt haben wir noch eine Restart. In der vierten Role. Da kommen wir auf eben der Stelle der Vögel raus. Bij Touch, unwind, shuffle, fort, rock, step, coaster, step. Das ist Richtung 9 Uhr. In der zweiten Runde. Wir starten mit rock, step. Heel, heel, coaster, step. Das war die letzte noch mit der Touch, unwind. Okay, für die Runde. Sieben, acht. Touch, unwind, shuffle, fort, rock, step, coaster, step. Heel, heel, coaster, step. Heel, heel, coaster, step. Heel, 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 side, rock. Behind side, cross. Side, behind side, cross. Okay, also was wir praktisch die letzten acht. Die Touch, unwind, touch, unwind. Die letzten 16 machen wir weg. Die letzten 16 waren die letzten acht, oder? Okay, das war's ja dann schon. Also, wenn ich dich hau drauf lassen, dass er schön lernt oder übt. Dass man beim nächsten Mal tanzen können. Und ich hoffe, dass es jetzt gleich wieder los geht. Bis dahin. Viel Spaß beim Tanzen und Üben.